Hoi zusammen und herzlich willkommen im Freitag! Freitag, das heisst gleich Wochenende, das heisst gleich chillen, nur noch so wenig arbeiten und dann können wir wieder ein bisschen gemütlich her sitzen und gamen. Ah, aber ja, ich kann jetzt auch gemütlich her sitzen und gamen. Ich freue mich schon, das wird super. Wir spielen as usual. Ah, und übrigens, Parzival! Merci vielmal für die Follow von vorher noch gerade. Nicht mal eine Minute her. Danke vielmals, herzlich willkommen bei uns. Auch an alle anderen, die neu dazugekommen sind. Wir haben die 1000 Follower geknackt. Oh my God! 1000 Follower. Merci, merci viel, viel mal. Das ist natürlich nochmal etwas ganz anderes, wenn man mit einem Firmenkonto von mehreren Leuten zusammen auf einem Account streamen und da ist auch noch eben eine Firma dahinter, dass man da auf 1000 Follower kommt, ist natürlich auch geil. Danke euch vielmals für euren Support, für alle, die natürlich regelmäßig da sind. Wieder zum Muku, Sally, oh ja, du hast recht, danke vielmals für den Hinweis. So, habe ich gerade angepasst, merci vielmals. Eben, und es ist natürlich mega cool, dass sich da so ein kleines ein harter Kern gegründet hat mittlerweile. Das ist mega schön. Also danke eben alle, die regelmäßig da sind, die regelmäßig zuschauen. Das bedeutet uns wirklich enorm viel. So viel sei an dieser Stelle mal gesagt. Ja, darum danke vielmals für die 1000 Follower. Mega geil. Und das ist natürlich ein cooler, guter Start in das neue Jahr, sage ich jetzt einmal. Auch wenn wir letzte Woche schon gestartet haben, aber wir haben jetzt noch nicht einmal ein ganzes Jahr in diesem Projekt drin. Wir haben ja letztes Jahr am 17. Januar gestartet. Und darum, also bis zum Januar sind noch ein paar Tage. Und bis dann ist es auch sicher schon mal schön gewesen, dass wir die 1000 Follower haben können knacken. Das ist fantastisch. Ja, wir sind alle mega happy. Das ist für uns alle mega cool. So, jetzt muss ich schnell etwas zumachen im Hintergrund, sonst tönt es die ganze Zeit, wenn ich Nachrichten bekomme. Das wollen wir nicht. Das ist doof. So, also. Ja, Zomuku, wie geht's dir? Wie war dein Tag bisher? Hast du ein bisschen produktiv etwas machen oder ist es bisher eher so ein kleines „Hauptsache, der Tag ist gleich durch“ Arbeiten gewesen? Oder hast du frei? Das kann natürlich auch sein. Das Game schon mal starten. Mache hier. Ja, viel zu viel Zeug im Hintergrund offen. Ich weiss nicht, wie es euch geht, aber ich habe immer so viel im Hintergrund offen, was ich einfach so parallel mal wieder brauche. Und ich schließe die Programme aber nie. Jetzt muss ich überlegen, genau, auf dem Epic Games Launcher haben wir das gehabt. So. Oh, Entschuldigung. Schön wäre es, wenn ich frei hätte. Ja, gell? Da schließe ich mich an, das wäre wirklich cool. Würde ich auch nicht sagen. Also nicht Nein sagen, ein bisschen frei zu haben. Das ist es so. So, das Game startet schon mal im Hintergrund. Jetzt habe ich aber vorher noch eine Nachricht bekommen, wo ich schon ein paar Stunden darauf warte. Jetzt muss ich jetzt schnell die lesen. Das nimmt wirklich gerade ein bisschen Wunder. Ach, okay. Interessant, okay. Ja, ist immer schön, Nachrichten zu bekommen, wo man so ein paar Stunden darauf wartet. So, hier, ja, bitte einmal anmelden da. Ist das das richtige Passwort gewesen? Es ist das richtige Passwort gewesen. Sehr gut. Södele. Ja, und tschüss. Samuku, du musst jetzt herhaben für mich, für meine Konversation. Wie läuft's? Wie geht's dir? Hast du Pläne am Wochenende? Oh. Übrigens, nächste Woche, am 20. kommt ein neues Game raus auf der Nintendo Switch. Und es ist möglich, dass ich das nächste Woche wieder streame. Also nächste Woche wird vielleicht endlich mal wieder ein bisschen Abwechslung hier kommen. Aber ja, ich denke mir, Immortals Fenyx Rising ist ganz cool zum Zuschauen. Ja, von dem her. Hey, Domding, wie geht's dir? Wunderschönen Freitag wünsche ich dir. Und ja, erzähl mal, wie war dein Tag bis so gewesen? Hast du Pläne für ein Wochenende? Muss ich doch nicht mit mir allein reden, das ist schön. Wenn du Zamuku schon nicht mehr herhaben willst, um mit mir zu reden, dann musst du wenigstens so. Ah, da ist er. Ah, doch, du, mir geht's fantastisch. Also, ich habe im Moment eine sehr gute Zeit. Ich bin wahnsinnig zwäg und happy und ja, im Moment könnte es echt nicht besser sein. Du wartest, bis 5 ist. Das kann man natürlich auch machen. Und die Zeit vergeht natürlich doch nochmal um einiges besser und schneller, wenn man noch jemandem zuschauen kann beim Gamen, nicht? Kein Plan für den Weekend. Ich im Fall auch noch nicht, tatsächlich. Ich denke mal, es wird wieder ein ruhiges Wochenende, wo man nicht viel wird unternehmen. Hauptsächlich chillig. Hauptsächlich chillig. So, ich würde sagen, jetzt erstmal den Controller und starte dann das Game. So, das muss ich noch zumachen. Ich komme die ganze Benachrichtigungen über, das habe ich nicht Lust. Jetzt ist erst mal Pause vom Arbeiten angesagt für 2 Stunden. Jetzt konzentrieren wir uns völlig auf den Stream. So, genau. Taraxi, du bist hier erstens auf dem falschen Channel und zweitens gibt es diesen Command nicht. Weder auf dem noch auf dem anderen Channel. Aber ja, nice try. Nice try. So, ich habe jetzt die Kategorie noch schnell geändert. Das war noch Just Chatting. Jetzt tue ich noch ein bisschen arbeiten im Homeoffice. Du hast absolut recht, Dom Ding. Ja, ich bin heute auch den ganzen Tag im Homeoffice. Ist ziemlich chillig. Ich arbeite gerne im Homeoffice. Wie ist eigentlich vom Mikrofon? Hört man mich oder bin ich irgendwie so abgehackt oder so? Ja, aber sonst geht es dir gut, Ataraxi. Alles gut. Hast du Pläne vor dem Wochenende? All gut. Schön. Ay caramba. Bilgisaya, irgendetwas. Was? Bilgisaya Rolog. Danke vielmals für die Follow und auch du herzlich willkommen auf dem Channel von brack.ch. Wir steigen jetzt gerade ein ins Gaming. Wir spielen ein bisschen Immortals Fenyx Rising. Das Spiel ist so ein bisschen das, wo ich, so mein Long-Time Project, sage ich jetzt einmal. Also das ist das Game, das ich einfach so ein bisschen immer spiele, wenn sonst gerade nichts Neues oder so ansteht, das ich austesten kann. Und Immortals Fenyx Rising ist ein mega cooles Spiel. Also ich finde es hure geil. Es gibt einige, denen verleidet es anscheinend langsam, habe ich heute intern müssen hören. Das ist mir aber gleich, wo ich liebe das Spiel. Und also für mich ist es wirklich so eine Perle. Und ja, hoffe, ihr seid trotzdem ein bisschen unterhalten. Bilgi. Ich sage dir einfach Bilgi. Ich hoffe, das ist okay. Ich hoffe, es geht dir gut. Hey, wieso startet das Game nicht? Starten. Please. Wird ausgeführt, ja. Los. Los! Los! Oder macht Ubisoft da mal wieder irgendwelche komische Sachen im Hintergrund? Ubisoft Connect has detected an unrecoverable error. Cool. Ja, schön. Danke für gar nichts. Holy shit. Ubisoft mal wieder hier ein Problem machen, oder wie sieht's aus? Ich würde gerne das Spiel spielen. Ist mir gleich, was Ubisoft sagt. Hat ja mal gut an. Ich weiß nicht, ich lasse wieder ein bisschen Musik laufen. Das kann noch ein Zeitchen dauern. Spielen wir halt etwas anderes. Ah. Ich arbeite zu 90% nur im Homeoffice. Ich finde es auch super und bin auch mega produktiv. Ja, ich kenne das. Gell? Im Homeoffice ist man halt nicht abgelenkt von rundum. Hey. Was ist los mit Ubisoft? Logging in. Sieht doch schon mal nicht schlecht aus. Okay. Preparing to launch your game. Synchronizing. Drücken die Daumen. Aber bis jetzt sieht es gut aus. Okay, ich glaube, ich kann die Musik wieder abschalten. Hey, nein. Das hure Ubisoft, Mann. Ah! Jedes Mal. Jedes Mal. Einfach irgendwie Struggle mit denen. Unglaublich. Oh, und ja, eben darum Ding. Ich finde auch Homeoffice mega praktisch. Und ich bin auch der Meinung, ich bin viel produktiver. Im Büro ist man einfach immer abgelenkt. Da ist da wieder jemand, den man schon lange nicht mehr gesehen hat. Und da ist ein Arbeitskollege, mit dem man mal wieder einen Kaffee geht nehmen. Und dann fragt, also wird man hier noch gefragt und da wird gefragt und da schaut noch jemand spontan vorbei. Ich weiss genau, was du meinst. Also im Homeoffice bin ich definitiv auch sehr viel produktiver. Und das finde ich auch mega cool von brach.ch, dass das bei uns so machbar und möglich ist, dass wir können so viel im Homeoffice sein. Hogwarts soll mal released werden. Scheisst wie langsam an zu warten. Ich weiss, dass der Mensch so kommt. Ich weiss es, der Mensch. Mach einfach kein Windows-Update. Nein, das habe ich erst vor kurzem gemacht. Irgendwie. Letztens war mal wieder etwas gewesen. Was ist das? Vorgestern oder so ist das, glaube ich, als ein Update war. Das habe ich schon hinter mir. Oh Mann. Nein, ist doch super. Also, das Game läuft. Perfekt. Würde ich sagen. Ich glaube, ich habe hier die Kamera oben gehabt, genau. Hey, schau mal. Wunderbar. Jetzt hoffe ich einfach, dass mir ist letztes Mal wieder aufgefallen, dass meine Webcam, also meine Facecam, wieder ein bisschen asynchron war. Checking for additional content, ja, mach du das. Jetzt hoffe ich, das ist das mal nicht mehr so. Und wenn, dann liegt es eventuell an der Einstellung vom Game selber. Aber bis jetzt ist komisch, ich habe lange kein Problem gehabt. Jetzt plötzlich so Troubles. Ich habe noch eine Content-Idee für euch. Der Troy spielt an deinem Spielstand weiter in einem Spiel, das er nicht kennt, und umgekehrt. Oh boy. Ja, das ist schwierig. Es gibt hure viele Leute, die da Probleme haben, inklusive mir. Und vor allem ist es halt schwierig, wo du dann nicht mehr genau weißt, was ist die Story, was muss ich eigentlich machen. Also ich hätte ein bisschen Probleme damit, muss ich zugeben. Du weißt nicht, wie Game Mechanics funktionieren oftmals, was du überhaupt alles kannst machen. Ja. Ich weiss, der Mensch ist sicher lustig für mal einisch oder so. So, wenn zwei Sessions total geplant sind und eine Session macht Person A und die zweite Session macht ja dann Person B. Aber wenn du ein Spiel hast, das ongoing ist, so wie jetzt bei mir Immortals Fenyx Rising, hätte ich echt keine Lust, wenn da jemand meinen Spielstand würde weiterspielen, muss ich wirklich zugeben. Einfach so einmalig. Ja, das könnte man sich eventuell noch überlegen. Und hey Massimo, ich hoffe, es geht dir gut. Ich hoffe, du bist nicht allzu sehr im Struggle. Ich fange mal das Game an, also starte es mal. Und ja, hoffe, du hast einen schönen Arbeitstag bis jetzt gehabt. Fahre jetzt ins Büro und höre zu, das klingt gut. Übrigens, falls ihr im Hintergrund etwas hört, tut mir leid, aber sie sind hier bei mir vor dem Fenster irgendwie, keine Ahnung, was es ist, bauen, Luftbläser, keine Ahnung. Ah. Laubbläser, ich könnte so anders sein. Scheiß Laubbläser, das ist huere laut, Mann! Es geht! So. Jetzt stockt die Kamera eben, gell? Das ist so weird. Kaum sind wir im Game und ich verstehe es einfach nicht. Options. Graphics. Siehst du, ich habe Graphics sogar schon abgestellt. Von Ultra auf High. Ich mache hier mal 30 FPS. Das sollte eigentlich länge. Es ist nur alles high. Es ist nur high. Gameplay. Ich kann mir das so nicht erklären. Vor allem, es ist wirklich, sobald wir in-game sind, sonst nicht. Wie von der Lautstärke vom Game ist es okay laut. Nein, ich habe einen neuen Gaming-PC. An dem kann es echt nicht liegen. Audio Language. Ah, gar nicht geschnallt, dass man das umstellen kann. Ich kann mir das auf Deutsch umstellen, nicht? Beides. Audio und Menü und alles. Und Subtitle ist dann auch Deutsch. Ja, tun wir doch mal das Game reloaden. So. Lautstärke ist gut, okay, perfekt. PC-Upgrade auf Kosten von Brack. Am PC also kann es nicht liegen, also in meiner Meinung nach. Also, wo ich habe ja am Anfang, also die ersten paar Sessions, die ich gespielt habe, ist es ja ohne Problem gegangen. Dann hat es ja nicht gestockt. Es stockt erst seit kurzem. Und ich weiß nicht, warum. Ich habe echt keine Ahnung. Also weiss jemand von euch, an was das könnte liegen, dass es stockt? Was ist das? Helligkeit nicht. Das ist ganz sicher nicht. HDR ist sogar raus, Mann. Also von dem her. Auflösung ist auch Standard. Das könnte ich eventuell. Ja, das kannst du gar nicht ändern. Also von dem her. V-Sync. Kannst du gar nicht raus tun. Das Limit. Was haben wir hier? Das hat eigentlich funktioniert. Ja, das ist mehr als genug. Grafik. Sehr niedrig, ja genau. Siehst du, also vorher habe ich ja auf extrem, glaub, nein, oder auf sehr hoch gespielt gehabt. Und das hat ja alles funktioniert. Das hat einwandfrei geklappt und erst irgendwie nach 5, 6 Sessions hat es dann angefangen. Ich weiß nicht, warum man V-Sync nicht rausnehmen kann. Wo war das mit V-Sync noch immer gewesen? Hey, wie laut ist der scheiß Laubbläser? Der macht mich aggressiv, Mann. Hier, lege fest. Da, da, da. Das ist einfach Auto. Ich glaube, wenn man bei den Framerates selber etwas einstellt, ist es dann einfach deaktiviert. Das kann ich mir gut vorstellen. So, naja. Oh, Grafikqualität ist angepasst, also von dem her. Ah, ja, absolut keine Ahnung. Vielleicht müssen wir einfach irgendwie, ja, damit leben, dass es halt ein bisschen asynchron ist. Genau, mal schnell schauen. Hier haben wir ein neues Ziel, also eine neue Quest. Wir müssen jetzt Gebäude einbrechen und am Typhon seine Tributmelodie finden, genau. Und hier ist etwas Ähnliches. Beschaffen die Salpinx aus dem Maul des Hüters, okay. Wir sind da, aber ich würde sagen, wir machen zuerst schnell ein bisschen das da hier so. Hier jetzt eh schon so Dings noch rum. Das machen wir zuerst. So. 91 Meter, das wird auch einfach hier zu oberst oben sein. He? So, oh, geh rauf. Geh rauf da. Sie da nicht rauf? Ah, Jesus. Das ist etwas aber auch. Und da kommen wir rauf, oder? Ja. So. Wir müssen hier natürlich unser Ambrosia holen. Also das ist schon so wichtig. So. Oh, der Chest ist auch noch da. Wo ist jetzt Ambrosia? Wer hier Chest ist? Das ist da eine. Ach so. Okay. So. Gut, haben wir das. Also ist es sehr schlimm, dass es ein bisschen stockt? Oder ist es aushaltbar? Ich weiss, dass es nicht schön ist zum Zuschauen, dessen bin ich mir völlig bewusst. Vielleicht muss ich echt mal schauen, was eigentlich das Problem ist. Ich weiss es nämlich schlichtweg nicht. Hier ist auch noch irgendetwas. Ah, hier ist wahrscheinlich irgendeine Challenge. Ah ja, es sieht aus, als wäre hier Hermes Challenge fertig. Ja, da sieht man so schon 200 Meter. Okidoki. Wir gehen aber zu dieser Truhe hier. Die scheint unterirdisch zu sein. Wow, Jesus Christ, geht das weit runter. Sehr weit runter sogar. Wo ist denn der Eingang? Wie darfst du einfach nicht aufs Maul schauen, wenn der letzte geht schon. Okay, machen wir das so. Ich habe etwas gesehen. Und falls ihr einen Tipp habt, dürft ihr mir sehr gerne Bescheid geben. Da unten scheint die Ruhe zu sein, hä? Oh oh. Hast du jetzt sogar gebrecht? What? Wahnsinn! So, Headshot. Seidefein. Wow! Weniger Seidefein. Uiuiui. Autsch, ja. So, der ist schon weg. Ey, Jesus. Oh, der ist ein bisschen aggro. Dreiköpfig Hund hier. Oh, er ist voll explodiert. Oh, Jesus. Ui. Ah, schnell weg. Ja, explodiert und mache ich vor dir hin. Das ist gut. Ah! So. Tschüssikowski. Okay, zurück daher. Also wir haben hier Pfeile. Wir haben hier... Das ist aus und das ist an. Der, der nach rechts schaut, ist A. Okay, mal schauen. Okay, wait, what? Aha. Rechts, rechts, rechts. Und okay, da habe ich auch den falsch angezündet. Kann das sein? Der unterste rechts und der das oberste muss ich anzünden. Okay, schauen wir mal. Ja, ah nein. Hä? Irritation! Hol nicht raus. Wie sieht das aus? Da sind zwei, da ist einer. Hä? Ah, da oben ist noch einer. Ach. Also, dann zünden wir den mal als erstes an. Der brennt, der muss schon mal. Dann noch der rechts. Und dann noch der vorderste. Das sollte funktionieren. Hm? Gut, so. Yes! Very good. Nein, lass los. Ah. Gib mir etwas Gutes, komm. Gib mir etwas Gutes. Etwas, was Spass macht. Eine neue Ausrüstung, das nenne ich doch mal gut. Sag mal, was haben wir bekommen? Was ist das? Füllt bei Erreichen einer neuen Kombo-Phase 70% eines Gesundheitsfeldes auf. Holy shit, die sieht aus. Sie ist badass auf jeden Fall. Füllt bei Treffer in der Luft 15% eines Ausdauerfeldes auf. Das finde ich aber trotzdem noch besser. Oh, jedes Mal, wenn ich jemanden treffe, während ich in der Luft bin, komme ich einfach ein Dings über. Neues Leben. Das ist doch viel geiler. Als jedes Mal, wenn eine Kombiphase anfängt. Ja. Sorry. Nice try, but ich bleibe bei der alten Rüstung. Wir haben immer noch die weihnachtliche Ausrüstung an, sehe ich gerade. Also, was haben wir noch so hier Umgebung? Oh, ein paar Health Potions könnten wir eigentlich schon auch machen, noch schnell. Ich sehe gerade, wir haben gar nicht mehr so wahnsinnig viel. Hey, Spu, wie geht's dir? Hoi! Ist es gut? Ja, gehen wir heute drüber. So. Und da ist auch schon eine Chest, schaut. Eine, die beschützt wird. Gut, danke selber. Ja, mir auch. Danke vielmals, Bu. Ah, hast du schon Pläne für das Wochenende? So. So, brauchen wir mal ein paar Tränkchen zusammen. Dann hätte ich gerne mal ein paar. So. Ah ja, stimmt, wir waren ja beim Dings unten. Yes, wir sind stolz auf dem. Ich bin im Typhon, also in Dings. Wir haben die Essenz vom Ares zurückgeholt, damit wir ihn können zurückverwandeln können. Wo er ja ein Chicken ist, aber ja, uns ist die Essenz geklaut worden, darum ist er jetzt immer noch ein Chicken. Ja, super. Ziele ist auch nicht jedem gegeben, Treffen auch nicht. Oh shit, das war nicht geplant. Boah, die Dinger sind ja voll übel! Holy! Ich glaube, wir machen die zuerst kaputt. Wenn die Kleinen weg sind, dann kann ich mich dann ein gross konzentrieren. Oh. Ja, komm. Gib mir den. Danke. Oh, ja, super. Oh, in der Luft habe ich ihn gebracht. Holy shit. Oh. So. Besiege mystische Monster 40 von 40. Perfekt. Jein. Eigentlich mein erstes Lego überhaupt zusammensetzen. Neue Waffe. Cool, das hast du schon ein Lego gekauft, Spoo. Aber es sind mehr so Steckteile, keine Ahnung, wie man das nennen sagt. Etwas von Harry Potter? Nice! Das hast du von Harry Potter gekauft. So, was kann das Schwert? 26% Schaden mit Machthieb Abschluss, wenn die Combo 30 oder mehr zeigt. Nein, haltet da, ganz ehrlich, ich finde, die Waffen, die ich am Anfang habe, sind so gut, dass es sich fast nicht lohnt, upzugraden. Naja. Ich bin die ewige Wahrheit. Aha. Ich bin eure neue Welt. New World Order oder was? Nein. Sonst noch irgendwelche Visionen? Aber wird wohl heute mein Auto beladen mit der Freundin von der Sis, also von der Schwester, mit Sachen von der Frau von meinem Götti. Holy shit. Weil sie zügeln müssen und morgen dort damit ins Brocki fahren. Ach so, okay. Ja, zügeln ist schon immer so eine Sache. Da muss auch viel gemacht werden. Oder eben allgemein die Brocki oder so. Ah, der steht im Wasser. Ich dachte, was ist das, ein roter Kreis um mich herum? Da unten ist. Aha, okay. Ich sehe nichts. Das war schön. Uiuiui. Oh. Oh. Oh, er schießt zurück. Ich sehe ihn voll nicht. Oh, er ist dead. Auch fast. Nice. Jetzt ist er dead. Ah, der Kleine, so. So, ist irgendwo noch einer? Nein, die Musik sagt nein. Aber da ist etwas drin. Eieiei. Das Harry Potter Wappen, wo wir alle vier Häuser könnte erstellen. Das ist dann voll cool. Ich komme nicht ganz draus. Gehen wir mal davon aus, das ist der Startpunkt. Dann hier. Okay, das scheint zu funktionieren. Dann hier. Und dann runter. Dann rechts. Und dann so. Und dann so. Und dann das. Yeah! Natural Genius. Gut, Nummer 1 ist gemacht. Nass werden. Oh. Oh ja, plötzlich stürzt das Game wieder ab. Oh, so wie letztes Mal, als das Game ist abgestürzt. Das war's ja noch. Okay. Aber Spoosh, freust du dich in dem Fall auf das Dings, auf Hogwarts Legacy? Hier ist nichts. Was ist, wenn ich hier drauf stehe? Passiert nichts. Also ja, mal, ich komme nicht weg. Ah, wait. Da ist noch etwas. Das Loch im Boden. Aha, da ist er. Den habe ich gesucht. Ist hier nichts? Jetzt ist einfach so die Frage. Hm. Kann ich da drüber schießen? Geht das? Oh. Ah, nicht ganz so funktioniert, aber let's try this again. Hey. Sag mal. Also entweder stimmt es nicht, ich probiere es jetzt aber nochmal. Es muss doch dort rein. Ah. Und Pro muss das dort rein. Ich bin überzeugt davon. Oder, oh, andere Idee. Was, wenn ich den hier drauf tue? Ich da reingehe und da drauf stehe. Und dann nehme ich den zu mir, lege den ab und bin Toast. Sipp! Oder sieben! Sieben! Hey, say bye! Say bye. Danke vielmals für die Follow, herzlich willkommen. Und ich hoffe, du hast einen schönen Freitag gehabt bis jetzt. Ah, wir haben es nicht. Ja, super. Du musst eigentlich Sachen bestellen, die es gibt. Bei uns. Nein, natürlich nicht. Lego Harry Potter Hogwarts Wappen, würde es heissen. Auf Machst du gerade Werbung für jemand anderen? Hei. Aber wisst ihr was? I can do this. Oder auch nicht. Yeah, well. I just did, also I don't care. Für etwas kann ich ja durch Laser laufen, auch wenn es ein bisschen weh tut. Aber I don't care. Ja. Gell? Ich merke mir das, Spu, hä? Ich merke mir das. Freust du dich auf Hogwarts Legacy? Hey, wer von euch freut sich auf Hogwarts Legacy? Oh, neue Ausrüstung. Ich muss sagen, ich bin so hin und her gerissen. Weil, also ich freue mich unglaublich auf Hogwarts Legacy, wo ich halt wirklich in dieser Welt gross geworden bin, basically. Also es ist meine Kindheit. Und gleichzeitig verstehe ich aber mega den Boykott, weil ja, J.K. Rowling ist jetzt wirklich nicht eine Person, die ich gerne unterstützen möchte. Andererseits denke ich mir auch, aber die Entwickler, die das Game gemacht haben, die distanzieren sich ja eigentlich eindeutig davon. Das heißt, trotzdem verdient ja J.K. Rowling dran. Aber die Entwickler würden ja, also die haben wahrscheinlich ein mega cooles Game gemacht und wenn die jetzt irgendwie bestraft werden deswegen, weil J.K. Rowling Scheissdreck verzapft, oh, es ist so schwierig. Ich bin so hin und her gerissen. Loses Sortiment aufnehmen. Das liegt leider nicht bei uns, aber du sollst sehr gerne die Spielwarenabteilung weitergeben. Hast du gehört, Cyril? Ich habe es aber nicht bestellt, sondern sie per Zufall beim Shoppen dran gelaufen. Ach so, okay, ja, fair enough. Das ist schon besser, das klingt gut. Angeblich haben sie irgendeinen Seitenhieb eingebaut gegen sie. Ja, du kannst ja Transgender sein. Also der Charaktereditor haben sie ja so designt, dass du kannst, Transgender sein. Oder non-binär, wie du willst. Du kannst alles sein. Also ich weiß nicht, ob das der Seitenhieb ist oder etwas anderes. Hey Massimo, willkommen im Büro bei dir. Nicht bei uns, bei dir. Ich hoffe, du hast eine gute Hinreise gehabt. Irgendein Easter Egg oder so haben sie, glaube ich. Okay, interessant. Also hast du plus 48% Schaden für 6 Sekunden nach einem Todesstoß. Was haben wir im Moment? Plus 24% Schaden aus der Luft. Ich glaube, ich probiere. 6 Sekunden ist halt echt nicht viel, Mann. Also, wobei, je nachdem kann es auch viel sein. Aber wenn du gegen einen einzelnen Gegner, gut, wenn du gegen einzelne Gegner kämpfst, ist es eben dann wieder nicht mehr viel. Also dann bringt es gar nichts mehr. Fügt bei Todesstoß 200% eines Ausdauerfeldes auf. Das ist schon eher spannend, aber das ist Level 4, das können wir noch gar nicht. Ja, ich glaube, ich bleibe halt einfach, ja, wie letztes Mal auch schon, ich bleibe bei meinem alten. Well. Zu deiner Frage, bin immer noch ein bisschen am Stress, aber es nimmt langsam ab. Hey, das tönt doch aber schon mal besser. Wo du hast jetzt, glaube ich, so oft Stress gehabt und Schissel und Zeug und Sachen und Pipapo. Es ist echt langsam Zeit geworden, dass es bei dir ein bisschen abnimmt. Hey. Echt. So, jetzt sind wir hier. Okay. Ich würde sagen, also ich probiere mich hier an dieser Challenge. Dann gehe ich daher und dann gehen wir daher und da. Das haben wir schon gemacht, okay? Da ist auch noch etwas. Ich glaube, wir. Und dann gehen wir noch hier, oder was? Machen wir so ein bisschen. Wir machen jetzt alles außer Quest, oder wie? Also, zu Gelb gehen wir. Zu Gelb. Aber wenn wir schon da unten sind, können wir ja das Feld da unten auch ein bisschen räumen, oder? Und ich glaube, ist das so eine Ecke rum? Wo ist das Potion-Ding? Ah, das ist Städte. Ist das weit weg? Ja, ich gehe nochmal schnell. Ja, wobei, ja, nein, ich habe ja noch genug Potions. Also so viel brauche ich jetzt echt nicht. So. Der Samande. Ui, wie spricht man den Namen aus? Hallo, ist diese Minecraft-Stream? Diese ist nicht Minecraft. Nein. Siehst du Minecraft? Das ist nicht Minecraft. Minecraft sieht anders aus, hä? Oh, Scheiße. Deine Geschichte ist beendet. Ja, klar. Oh Mann. Das hat jetzt niemand gesehen. Lieber Gruß geht raus, Astrid. Ist gut. Nico, hast du gehört? Ah nein, er schaut auch nicht zu, findet ja das Spiel lame. Mann, zu. Oh. Easy. Ja, das ist eben, wie gesagt, gell? Also, das ist gar nicht passiert. Wir gehen jetzt auf direktem Weg dorthin, wo wir her müssen, zu dieser Hermes-Challenge. RIP. Hey, was? Ich weiss nicht, was ist passiert? Ich habe nichts gesehen. Ist irgendetwas gewesen? Ihr fordert mich heraus? Versagt! Nein, nicht jetzt. Ach, das ist. Oh nein, wir müssen unsere Kollegen retten. Ernsthaft jetzt. Retter, wie sie hier in Trouble sind. Oh ja, blockierender Weg, das finde ich sehr gut. Ey, ich bin noch nicht mal am Boden angekommen. Wir können ausweichen. Entschuldigung. Ey, Sie sagen Sie mal. Ich finde das nicht okay. Noch ein bisschen erholen hier. Eieiei. Da kommt kämpfen gegeneinander. Das fände ich okay. Oh, yeah, das Gesicht. Ja, niemand bricht. Nein. Gut, einer down, anderer down. Ah, sehr gut. Ich bin zwar ein bisschen exhausted, aber das kommt schon gut. So, wo habe ich jetzt her wollen? Zu Gelb, oder? Wo ist Gelb? Dort ist Gelb. Hermes Challenge, let's go. Hey, Nico ist sogar da. Oh mein Gott. Hey, der Support ist real. Danke, Nico. Das Pinguin aus Madagaskar. Du hast nichts gesehen. Genau so. Exakt so. So, jetzt gehen wir nochmal schauen. Die Challenge ist hier. So. Ah. Gut. Also, das ist eine Hermes-Challenge, hä? Oh Gott, okay. Yikes. Ah, nee. Ich bewege mich jetzt nicht hier fort. Wirklich nicht. Oder doch. Entschuldigung, pauschal. Oh shit. Oh shit. Muss ich zwangsläufig von hier weg bewegen. Ja, wegen dem Dude hier. Du bist nervig. Was hat es noch mehr von denen? Oh, Jesus Christ. Oh, falscher Knopf. Da ist noch einer. Oh, so ist da gerade so einer. Oh, Scheiße. Ey, ey! Ey, lass mich in Ruhe. Wirklich. Hey, ey. Oh. Im Gegensatz zu Zelda oder so, kannst du hier nämlich nichts anvisieren, glaubst du, oder? Einmal, glaub so. Stimmt, ah. Ich habe herausgefunden. Oh, aber das ist grusig. Irgendwie. Es fühlt sich sehr komisch an. So. Seit der Herausforderung fehlgeschlagen. Ja, nein, wirklich. Auf das wäre ich jetzt also echt nicht gekommen. So. Also, wo muss ich denn her? Da rauf muss ich. Holy crap. Hey, Domding, was hast du auch posten? Du kannst keine Links oder so posten, you know. Darf ich nicht sterben? Hey, I try. Okay, I try. Oh shit. Boah, das ist ja hure weit weg. Das könnte knapp werden. Oh, mach! Schneller! Schwenker. 4 Chaosmünzen. Nice. Jetzt haben wir 8. Sehr gut. Genialitätsarbeit hinbekommen. Doch dann ersann ich einen Weg, wie Menschen fliegen können. Fliegen, aha. Schließ ich meinen Sohn, das Licht meines Lebens. Die Flügel benutzen, die ihn sein Leben kosteten. Denn wie sollte eine Erfindung des großen Daedalus versagen? Doch Flügel. ich habe Wo es Wachs, mit Wachs angemacht sind. Und wenn man zu nahe an den Himmel fliegt, also Richtung die Sonne, geht alles kaputt. So, was haben wir jetzt gesagt? Hier. Da das Orange-Rot. He? Andere Seite. Oh, was? Oh, was sehr verlockend ist, wo das so nah ist. Ich sehe ihn sogar. Nein, nein, Moment, das ist zu nah. Wenn ich ihn sogar von hier aus sehe, dann ist es so nah, dass wir das schnell müssen machen. I mean, it's literally there. Ja, und Spu, hast du aber schon einen neuen Termin, sag ich jetzt mal, gefunden? Auf wenn das dein Lego-Set zusammenbauen? Hoffentlich nächstes Wochenende, oder? Und wenn es fertig ist, musst du es uns dann aber unbedingt in Discord posten. Ja, und wir machen es wie immer. Adios, amigos. Schnapp dir die Beute. Ja, je nachdem, wie lange wir morgen haben, fange ich morgen dann einfach mal an. Sonst allenfalls am Sonntag. Ja, das ist doch cool. Arena der Bescheidenheit. Aha. Aber sieht nach einer Kampfarena aus. Bin ich ready für eine Kampfarena? Ja, machen wir das einfach mal. Wer will eins auf die Fresse? Der Ding will eins auf die Fresse, okay. Ui, ist der gross. Okay, jetzt kommen noch ein paar neue. Holy moly. Okay, wer will noch alles? Könnten die Kleinen zu mir kommen, bitte? So wie du. Genau, so wie der da hier. Merci vielmals. Au! Er hat nach mir geschossen. Er hat irgendetwas auf mich geschossen. Ein Stein oder so. Ein Stein. Das ist so dumm. Ah, drücke ich mir das Falsche, Mann! Upsi. Zwischen den beiden, oder? Geil. So, jetzt krümeln wir jetzt wieder in mein Säckchen. Jetzt kommen noch die nächsten hier. Zwei von denen, okay. Ups. Ha! Ja, schießt euch gegenseitig mit Steinen ab. Das fände ich eigentlich noch ganz chillig. Autsch. Könnt ihr bitte nicht beide gleichzeitig hier stehen? Also, eigentlich macht es mir nichts aus, oder kann ich euch beide gleichzeitig treffen, aber ihr trefft halt auch mehr. Eher mal. Das finde ich nicht so okay. Ey! Oh. Ui, der hat mich schön gekillt. Ui, ui, ui. Hey, aber ich kann doch ausweichen in der Luft. Wieso schaffe ich es irgendwie nicht mehr in letzter Zeit? So, sind das alle gewesen? Sind alle gewesen. Aber As usual haben wir hier natürlich noch einen Schalter. Yeah! Ja, ich bin ganz blöd gestorben. Ich bin einfach nicht mehr runtergefallen. Ah. Was, hat das jemand geklippt? Nein! Schade, sieht man den Link hier nicht. Hä? Aha, vom Clip sagt man den Link von Breath of the Wild, also von Zelda. Und ich so, hä? Das ist ein bisschen doof, wenn ihr hier so beide nebeneinander Hey, nein! Er hat gerade den anderen für mich gekillt. Das ist so blöd. Oh Scheiße, hey, nein. Oh Gott, er hat Habt ihr das gesehen? Er hat wirklich der andere, also am anderen Dude der Final Shot gegeben. Du hast gesehen, der Final Hit gegeben. So geil. Oh. Habe ich gerne so Sachen. Nein! Ah, come on. Da. Bestellprogramm will noch nicht so, wie ich es gerne möchte, aber da kommt schon noch. Welches Bestellprogramm, Massi? Ich war eben gerade mit dem Chef am Telefon gewesen. Okay. Und was ist mit dem Bestellprogramm? Hat das an uns sollten? Ihr seid so fies. Und Nico einfach sagen, dass ich gestorben bin. Er muss es nicht wissen. Das schlachtet mich nur wieder aus und macht dumme Sprüche. Oh Scheiße. Oh, das war knapp gewesen. Ja, es klebt. Oh, frech. Aber verständlich. Apropos Clips, habt ihr eigentlich die Clips auf TikTok und YouTube auch geschaut? Oder ist das so ein bisschen an euch vorbei? Wir haben ein neues automatisches Bestellprogramm im Einkauf. Und da müssen noch Parameter richtig eingestellt werden. Ach so, ja gut, das gehört dazu. This is part of the shizzle. Also da gehen wir nicht her. Ich würde sagen, wir gehen jetzt wirklich da. Da! Aber für das können wir uns hier drauf porten. Perfekt. Dann müssen wir nämlich nicht alles laufen. Ah. Wobei es wahrscheinlich gleich lang dauert, bis es hier geladen hat. Wobei es geht ja schnell, nicht so wie auf der Switch. Da. Orange-Rot. Hier. Jawohl. Hm. Kiste ist dort. Ah ja. Das ist schon Gegner. Dann haben wir hier für spannende Gegner. Und dann glitzert es schon. Oh, das ist irgendein Rätsel. Ah, das ist sogar das Rätsel. Okay, I see. Da, das Puzzle-Rätsel. So. Wir haben hier wieder so einen Freund hier. Oh, holy! Ah, die ist schon weg, okay. Wirst du dich erinnern? Das ist jetzt nicht so viel gewesen. Ein echtes Phänomen. Er hat im Trojanischen Krieg Götter verwundet. Das gab's noch nie. Nicht irgendwelche Götter, sondern Ares. Hä? Wieso ist hier das locked? Ah, oh Jesus. Oh Gott. Das ist nicht nur beschützt, sondern auch noch sonst irgendwie geschisselt. Hä? Okay, also wenn wir das haben. Was ist nach? Ah, der Ting ist eins, okay. Sorry. Ich bin voll nicht rausgekommen, was hier passiert. Hier ist noch eins und nachher. Jetzt läuft auch die Zeit ab. Jetzt ist hier auch off, genau. Und jetzt? Und jetzt? Wo ist das nächste? Okay, machen wir das nochmal. Dann haben wir dann vielleicht auch Zeit, um dann noch das letzte suchen. Keine Ahnung, wo das ist. Okay. Wow! Ey, Ziel ist nicht jedem gegeben, okay? Also, was ist jetzt hier? Ah! Hä? Ah Gott, ich muss durchlaufen. What? Oh, Scheiße, ja gut. Ach nö! Okay, aber ich muss definitiv durchlaufen. Okay. Okay. Gut zu wissen. Aber Laser. Fiese Laser hat es dort. Wir haben was? Ich habe kein TikTok. Ja, wir haben eben unsere Clips aber auf TikTok und YouTube Shorts aufgeladen. Und die Frage ist halt, hat es von euch überhaupt auch jemand gesehen? Also, ich bin so ein bisschen am Probieren herauszufinden, ob das von euch aber jemand gesehen hat oder nicht. Weil, also es logisch, wir haben Views und alles gehabt. Aber wenn es natürlich von euch, sage ich jetzt mal, eh nicht gesehen wird, ist es unattraktiv. Ich habe jetzt in diesem Jahr mal noch nichts aufgeladen, weil es halt doch recht aufwendig ist und wir uns am Überlegen sind, ob es überhaupt Sinn macht, wenn wir so etwas haben. Weil wir müssen natürlich auch ein bisschen schauen, ja, dass die Sachen, die wir machen, dass sie auch Sinn ergeben. So. Und nicht zu viel Zeit fressen, sage ich jetzt einmal. Ach, darum ist hier der Laser. Okay, alles klar. So. Gut, dann können wir jetzt das Puzzle hier lösen. Was haben wir hier? Das muss gegen links. Nein, das ist unten. Das ist unten. Nein. Also das ist sicher rechts oben. Das ist links oben, das ist der Ares. He? Okay. Machen wir das mal so. Yes, also das ist sicher schon korrekt. Das ist oben. Also das Pferdchen hier, das ist links oben. Ui, das Game stockt. Das finde ich nicht gut. Finde ich nicht in Ordnung. So, dann das da hier mal ein bisschen ein Save Point an. Genau, so. Ey, warum stockt jetzt das Game so? I don't get it. Ubisoft hat heute ein bisschen Probleme gehabt. Vielleicht liegt es an dem. Ich hoffe, dass es an dem liegt. So. Here we go. Oh Gott, das sagt mir nicht einmal was. Wirklich? Wow, okay. Und nein, das hat nichts mit kurzen Hosen zu tun. Nein, wirklich nicht. Perfekte Gelegenheit, Ares im Kampf zu verwunden. Mir hat er auch ganz schön zugesetzt, indirekt. Ich musste mir Indirekt. Ares Gejammer anhören, weil ein Sterblicher ihn verwundet hatte. Oh. Ach, die armen Männer. Nein, sorry. Die armen Götter. Einfach verwundet von einem Sterblichen. So frech. So, was haben wir hier? Mal schauen. Da laufen zwei um, hätte ich fast gesagt. Also einer steht. Nicht mehr. Da haben wir noch einen, der so rumhumpelt. Keine Ahnung, als wäre er irgendwie ein Zombie. Als Phoenix die Lichtung betrat, lag ein Gefühl der Niederlage und des Krieges in der Luft. Wo ist das Problem? Man kann die Feuer doch wieder anmachen. Sie symbolisieren den Trojanischen Krieg. Die Lebensfeuer, die auf dem Schlachtfeld erloschen. Weißt du, ich Ich kann den Stein wollen. Egal. Krieg. Ich hatte auf kein Pferd gesetzt. Bis Hera diesen Zaubergürtel angelegt hat und ich überzeugter Trojaner geworden bin. Ich will gleich rechts schauen. He? Also der erste hier. Dann die zwei in der Mitte und that's it. Ah nein, dort unten rechts noch. Also. Der da hier. Der das unterste haben wir gesagt. He? Also der da im Ecke. Und was war noch? Die zwei in der Mitte. Gut. Hey, Casual Player! Merci vielmals für die Follow. Herzlich willkommen auf dem Channel von brack.ch. Ich hoffe, es geht dir gut. Und ja, super. Hast du einen schönen Freitag gehabt bis jetzt? So. Ich muss dann wieder mein schlaues Notizbüchlein mit also vornehmen. So. Wahrscheinlich noch auf der falschen Seite. Sehr gut. So, mein schlaues. Also. So, also, wir haben hier 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh. 6. Gut. Also. Leider verschwindet es nicht. Wo ist echt die grosse? Die grosse. Ah, die ist hier. Okay, I see. Gut. Aber ja, das machen wir dann, wenn wir dort durchlaufen. Als nächstes haben wir gesagt, Violett. Hier. Okay, wow. That was easy. Wird aber auch nichts Spektakuläres drin sein, to be honest. Ah. Freitag der 13. Stimmt! Freitag der 13. Ich habe es noch so die ganze Woche gesagt, so, hey, Freitag ist Freitag der 13. Und das habe ich völlig vergessen heute. Wait, das haben wir gesagt, passiert als nächstes. Da. Okay, aber da gehe ich jetzt von wirklich. Wir machen einen neuen Plan, Leute. Nehmen wir das schnell weg hier. Oh, das ist auch eine Harfe. Gut, dann machen wir doch zuerst das. Also Türkis haben wir gesagt. Gut. Das wäre ja blöd. Sonst müssten wir dann nochmal zur Harfe. So. Tief im Innern wisst ihr, dass ich Ach komm, hab deine Schnurre. Du nervst. mich braucht, dass ich perfekt bin. Oh, Geisterzone, ja toll. Man kann dort eben leider nicht mal raus. Wait, jetzt habe ich es verloren. Wo ist es? Oh, es ist irgendwo unter mir. Ja, super. Perfektes Timing. Ah, dort ist es. Hey. Ah, es war hinter dem Dings. Okay. Ist mir jetzt gleich, dass du da deine Deine Wut musst auslassen, nur weil du irgendwie, keine Ahnung, im Stich bist gelassen worden oder so. Nur weil dich deine Mami nicht geliebt hat. Musst du nicht an mir auslassen. Ah, was haben wir da unten? Okay. Wow. Chill, Dude. Chill. Oh, da ist. Okay. Es ist so dunkel. Was soll das? Ich sehe fast nichts. Also da. Hat es noch mehr von denen? Ah, da hinten ist noch eine. Ah, ich sehe fast nichts, Mann. Da ist noch eine. Schon versteckt hinter der Vase. So frech. Ich bin im Jahr 2023 an einem Freitag, der 13. 30 Jahre geworden. Was? Du hast Geburtstag, Tom Ding. Hey, Happy Birthday. Sag das doch früher, Mann. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Oh, alles Gute in diesem Fall. Zu deinem 40. Geburtstag, hätte ich gesagt. 30. Warum schreibt er nicht unten dran 40? Ah, doch. Ja, vor 10 Jahren bist du 30 geworden. Der ist doch 40 in dem Fall. Das heißt, ich gedacht, er macht dich älter, als du bist. Ah. Ah, im 2013 war der 13. Dezember ein Freitag gewesen. Ach so. Aber Happy Birthday to you Marmelade im Schuh, der ist schon gut. Ja, aber anscheinend hat er gar nicht Geburtstag. Jetzt habe ich gemeint, du hast am Freitag, also du hast am 13. Januar Geburtstag, aber ja, macht Sie Sinn. waren He? so groß, dass sie sich gottgleich fühlten und drohten, den Olymp unter einem anderen Berg zu begraben. Ich sehe so nichts irgendwie, das ist ein bisschen nervig. Phoenix hatte Typhons Zorn überstanden. Oh yes! Ja, hau ab, Typhon, komm. Niemand will dich! Nervst nur. Jetzt weiß ich, dass die Geschichte erfunden ist. Jetzt sehe ich vor allem auch wieder etwas. Wobei, es ist immer noch ein bisschen verkokelt in der Luft und so. He? So, also, was passiert jetzt hier? Also, drei Schalter. Interesting. Also, wir wissen, dort hinten ist. Also. Wir wissen, dass dort oben eine Fackel ist. Ich habe jetzt aber, glaube ich, erst zwei gesehen. Dort hinten ist noch eine. Genau, eins muss jetzt aufgegangen sein. He? Ja, genau, das da hier. Hm? Ah, ich muss vor dran stehen, Entschuldigung. Ist hier noch eine? Das wäre ja zu geil. Nö. Ja, ich finde sie dann schon noch irgendwann. Die andere ist dort oben. Also dann muss sie ja irgendwo auf dieser Seite sein, hä? Irgendwo. Irgendwo auf dieser Seite. Also. Oh, dort steht noch ein Dings. Vielleicht dort hinter dem. Ja, genau. Scherzkekse, die. So. Gut. Ah, ich habe das gesagt, ja, noch ein bisschen 13. Dezember ist ein geiles Datum. Ja, 13. Dezember ist nice. 13.12. So. Ist easy zu merken. So. 21.12. ist eigentlich auch easy zu merken. Aber euer Geburtstag geht jetzt noch eine Weile, Jungs, hä? Da ihr zuerst alle anderen mal dran. So, oh. Ja, genau. Ja, super, ich sehe nichts! Machen wir zuerst die Kiste auf, dem Fall, bis das da fertig ist. So. Gut, also. Was hast du da wollen vorspielen mir? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Wollen wir schon überprüfen. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Vielleicht hat ich nämlich jetzt falsch gehabt. Gut. Also. Gut, und wo ich keine Lust habe, zum effektiv da wieder rausklettern, gehe ich jetzt wirklich hier zur Harfe. Zum Glück kann man sich hier porten. Also ja, Lyra, Entschuldigung. Lyra. Ist ja, glaube ich, nicht das Gleiche, oder? Ich weiß es gar nicht. Da bin ich aber froh, Dom. Du Stärkster der Starken, du kräftiger Arm, trägst die Schilde. Höre mich, Herr der Gerechten, und scheine herab auf mein Leben. Schenk mir die Kraft des Krieges. Aha. Kräftiger Arm, kräftiges Mundwerk. Du hättest mal versuchen sollen, ihn als Kind zu bändigen. Wow. So, ist charmant wie immer, hä? So. Das ist der erste. Gut. Und der zweite ist. Oh! Da. So. Genau. Tipptopp. Grüezi, Senis, wie geht's dir? Ich habe in 10 Monaten und 15 Tagen auch Geburt. Darfst du auch mal noch mal singen. Ist gut, musst mir aber noch mal Bescheid geben zur Spur. Aber das singe ich sehr gerne noch mal für dich. Ist es ein Freitag? Das ist ein Pikachu-Controller. Oh. Cute. Der Waluigi-Controller haben wir schon ein Zeitchen. Der ist mega cool. Den habe ich auch schon öfters gesehen. Da habe ich auch schon ein paar Mal gedacht, so, das wäre eigentlich ein cooles Geschenk. Gehen wir zuerst hierher und dann hierher. Und dann hierher. Genau. Also gelb, dann orange, dann rot und dann grün. Wo ist gelb? Ich sehe gelb nicht. Ah, dort. Hui! Oh! Moment, ich werde dort nicht raufklettern müssen. Ich gehe zuerst dorthin. Lalalala. Gut, danke selber. Mir geht's wunderbar. Danke vielmals der Nachfrage. So. Das war doch mal eine schöne Landung, ne? So, jetzt gehen wir zum Gelben. Der unten ist sie ja schon, ich habe sie gesehen. Wie immer gut bewacht. He? Dort haben wir aber ein paar Steine, die schon für uns parat liegen. So. Da einmal Stein. Mal schauen, wo sind die Dinger? Dort. Ich würde sie gerne auch noch brechen oder so. Ja, okay. Den ersten habe ich getroffen. Nein, er ist ausgewichen. Verdammt. Oh ja, prügelt euch doch untereinander. Das fände ich ganz gut. Okay, einmal so. Es fehlt nur noch ganz wenig. Ja, so kann man es natürlich auch machen. Einfach nicht treffen. Oh. Oder wir machen es so. Uiuiuiui. Ui. Komm. Ja, explodier, ist gut. Jetzt irgendwo ist noch einer. Hat er Angst? Ah nein. Ah, der pennt so. Okay, interessant. Kannst du ihn hier wieder haben, schau. Eieiei. Eieiei. Oh, das ist einfach grusig. Ah, also gegen den im Nachkämpfen ist einfach nicht schön. Aber we did it, guys. We did it. Nice. Ein Dienstag wäre das. Oh, neue Waffe. Und das Schöne. Dann kann der Cyril für dich singen. Was meinst du? Klingt doch auch nach einem guten Plan, ne? Cyril kann sicher auch ganz gut singen. So, was kann die? Friert bei perfekter Parade Gegner 7 Sekunden lang. Holy shit. Und 50% Betäubung mit Axtschmetterschlag. Alter, geht. Sie hübsch ist sie auch noch. Oh, I mean. Ah, Typhon, Mann. Die Bildung ist schon eine Bildung. So. Ich hoffe, er bekommt mal ein Standalone-Game. Der Typhon, meinst du, Simis? I don't know. Oder wen meinst du? Nee, das ist ja voll ein. Man verliert ja. Du kannst dich nicht verlieren, wenn du schon das Game spielst. Ah, der Waluigi. Ach so. Ja, das hat er schon langsam verdient. Da gebe ich dir recht. So, da sind wir nochmal bei der Hermes Challenge. Ui. Surprise! Oh. Das sind plötzlich viel geworden, hä? Oh, der ist ja schon weg. So. Oh, oh, oh. Solange der hier noch betäubt ist. Gut, so. So, jetzt ist der 7 Sekunden eingefroren. Das ist schon noch heftig. 7 Sekunden ist verdammt lang. So, also Hermes Challenge. Oh mein Gott. Das könnte witzig werden. Okay, Moment, ich glaube, ich muss mich ein bisschen konzentrieren für das. Oh. Nein, meine ist schon fast schwarz. Er hat dunkelgrau, ein bisschen durchsichtig und hat so einen gelben Pikachu und glaube einen Blitz, also so sein Schwänzchen drauf. Müssen wir mal schauen, ob wir den auch drin haben. Gut, es kann natürlich auch sein, dass es ein älteres Modell ist, das nicht mehr hergestellt wird, oder eine Limited Edition, die Nintendo selber mal rausgebracht hat. Ab und zu hat ja Nintendo Pro Controller sehr limitiert, wo man nur für eine gewisse Zeit bekommt und dann nie mehr. Vielleicht ist es so eine. Ich sehe gerade nicht, aber sehr ähnlich wie der Controller Switch Split Pad Pro Pikachu. Ich weiss welchen, der ist mega cool. Ich bin Hermes, der Götterbote, genau. Die Szene ist so gut. Die Szene ist echt fantastisch, ey. Oh Mann. Hermes, der Götterbote. So gut. Ja, hallo. Ein Gummi geben hier. Danke. Hast du auf Discord da? Mega cool. Danke vielmals, Bu. Ich hatte immer Mitgefühl für Sisyphos. Du hast uns Sisyphos. beide auf ewig in Ketten gelegt. Ja, ich habe eine Schwäche für Ketten. Er hätte immer noch welche, wenn er nicht den Tod Besser als für ausgetrickst und Handschuhe. ihn stattdessen angekettet hätte. Da Mit musste einer? erst Ares kommen, dem missfiel, dass auf den Schlachtfeldern niemand mehr starb. Er befreite den Tod und ich verschaffte Sisyphos ein Rendezvous mit einem Felsbrocken für die Ewigkeit. Rendezvous mit einem Felsbrocken. So ein Arsch, ey. Unglaublich. Ich würde gerne da rein. Wie komme ich hier rein? Sie, entschuldigen Sie, ich möchte da gerne rein da. Sie, sorry, aber willst du über Schatten gehen? Komme ich da rein? Da hinten ist offen. Oh shit. Oh, ich hab gemeint, ich stürze ab. Puh. Ja, super! Genau gleich weit. Ah, wait, wait. Sherlock. Ah, jetzt ist sie offen, oder was? Ah, nein. Upsi, hat niemand gesehen. Und sonst wären wir hier gar nicht reingekommen, oder? Nö. Ja, gut. Ah, lassen wir ihn wieder allein mit seinem Rendezvous mit dem Stein. He? Also, jetzt fehlt hier noch... Moment. Was für eine Band. Was? Ah, es gibt ja genug Videocontent von meiner Band auf Insta. Was für... Was? Oh Gott, ich habe etwas verpasst. He? Ah, man nennt mich Rock. Ja, das ist Rock. Ja, das ist so mein... Das ist mein Favorite Spruch. Das ist so cool und lustig. Absolut, ja. Ah, da bin ich noch nicht gewesen, hä? Upsi. Ja gut, ich werde halt auch immer abgelenkt irgendwie, hä? Wait. So kann ich den nicht. Ah, jetzt kann ich sagen. Entschuldigung, was soll das? Ich gehe zuerst daher. Ja, hier wartet immerhin schon Quest auf uns, also von dem her... Oh. Da gehen wir zuerst hier... Oh, die tiefen Tiefen. Also Moment, ich glaube, hier ist Quest drin. Ja genau, hier ist Quest. Wenn wir schon da sind, machen wir die gerade als erstes. Sonst machen wir ja einen mega Umweg. Haha, so ein Rockstream, Mensch. Ja, da, also Heiligtum des Erberos. Okay. Oh. Du, ich würde auch nicht nein sagen, wenn wir mal einen Musikstream hier könnten machen auf brach.ch. Fände ich hure geil. Ich wollte live reinstellen. Hey, ich muss auch sagen, also so eine Livestream würde ich echt auch mal feiern. So eine Musik-Livestream. Haben wir ja eh eigentlich auch mal... Oh, Scheiße. Wollen machen. Einmal mal war das geplant gewesen. Also, sagen wir es so. Es ist in den Möglichkeiten von den Streaming-Formaten, die wir uns mal so überlegt haben, auf jeden Fall angedenkt. Sagen wir es mal so. Also, es ist unser Format, das wir ich gerne mal würde machen drin. Ein Musikstream. Auf jeden Fall. Modern Talking, genau. Ah. Wenn man auf mein Twitch-Profil geht, seht ihr den Link. Genau. Du musst nur noch Ausrufezeichen nicht gut Chat schreiben und dann kommen wir zu seinem Profil. Wäre aber actually für. Ah, wobei, ich könnte einfach auf seinen Namen klicken. Ah, so dumm. Wäre aber actually für die Leute, die von der Musikabteilung noch interessant. Du musst es nicht ansprechen, Nico. Ich bin schon seit 1,5 Jahren mit ihnen dran. Glaub mir. Es ist nicht so einfach. Und ja, stell dir vor, wir haben schon Sachen abgesprochen miteinander, wo du noch nicht da warst. Oh shit. Ah, okay, das geht ja noch. Ist er jetzt eingefroren? Er ist ziemlich eingefroren. So geil. Ah, aber eben, nur so lange, bis ich ihn schlage. Alles klar. Ich wollte sagen, sonst wäre es ein bisschen sehr OP. Oh, apropos. Musik ist cool. Da, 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 da. Entschuldigung? Wo sind jetzt die Hure? Oh. Wo sind jetzt die Hure? Chests? Dinge shiny. Weit unten. Oh, eine Markierung habe ich auch noch gesetzt, okay. So. Haben wir nur eine? Okay. Ja, nein, weißt du, Nico, versteh mich nicht falsch. Ich schätze deine Euphorie, aber wenn du jetzt auch noch gehst, macht es keinen Sinn. Weißt du, was ich meine? Weil ich schon dran bin. Und ich ehrlich gesagt nicht noch doppelt stressen mit dem. Okay. Spielt sich eine Rolle, welchen Weg dass wir gehen? Oh, Scheiße. Upsi. Ah. Ja, genau, Spoo. Leute am besten auch noch gerade an. Und der Massimo macht auch gerade mit. Oh. So, jetzt gehen wir noch ein bisschen vorsichtig dran. Ich will dort Dings haben. Da die Triangel. Bitte. Oh, hallo, ich bin am Rumschauen gewesen. Hallo, Entschuldigung. Ich finde das nicht in Ordnung. Okay, wow. Wir haben literally das Gleiche gemacht. Nur, dass er gestorben ist und ich nicht. Ah. Da ist die Kiste. Wieso ist die da unten? Das war mit drin, oder fies. Da können wir das sicher auch noch mal an, oder? Er schreibt noch ein Mail. Genau. Oh. Oh, das würde mich sogar brechen. He? Da muss ich ein bisschen aufpassen. Ui, ja, da hat mich gebrecht. I don't care. Ui, ui. Hat die Inschrift mit Musik zu tun? Könnte ein Teil von Typhons Tributmelodie sein. Wahrscheinlich, hä? Teil von Typhons Tributmelodie. Hallo. Wo ist eigentlich die andere Säule? Ich habe sie bis jetzt noch nicht gesichtet. Aber ich höre irgendeine Melodie. Da drauf ist sie. Nice. Aber ich gehe jetzt mal schnell da rauf. Da oben ist sicher auch etwas. Ah, es geht gar nicht mehr rauf. Okay, ja, in dem Fall. Lame. Ding, ding. Was ein Ohrwurm! Ich glaube, die Tributmelodie ist vollständig. Ah, jetzt. Sie hätte mal da oben. Apollon fragen sollen, der wäre jedenfalls günstiger als Pan. Günstiger als Pan. Super. Ich wollte nicht günstiger, aber besser. Ah, da geht's weiter. Ah, nein, nein, Moment. Ich bin noch nicht fertig. Also zuerst mal würde ich mich da gerne heilen. Schnell. Wenn wir schon da sind. Entschuldigung, da. Ja, merci. Dann, möchte ich hier also schon noch da drauf. Die Frage ist nur, muss ich noch etwas machen? Was ist, wenn ich nicht dort unten bin? Wie komme ich wieder an? Ah. Okay. Es hat einen Button. Ein Button. So. Oh nein, ist schon fast Feierabend, hä? Sehe ich gerade. Oh no, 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 no! Ey! Oh, stürz ab! Bye bye! Was? Er hat sich einfach hochgeportet! Der Sack, Mann! Oh, Scheiße. Hure frech! Hat er das gesehen? Ich fühle mich betrogen. Aber das ist sehr gediegen, das muss man schon sagen. So. Jetzt habe ich doch ein Schnippchen schlagen und ihn runterschiessen und dann hat er sich einfach hochgeportet. Mega frech. Bleib da! Bin ich fast nicht runtergefallen, oh mein Gott. Was geht? Was geht? Oh. So. That was close, ja, aber das ist völlig da. Ah. Also ich habe jetzt alles, oder? Was man in dieser Dings kann haben. Gar nicht mehr geschaut. Also ich habe Kiste und ich habe... Jetzt sehen wir es ja gerade. Ja, oh, okay, wir haben alles. Tipptopp, Quest aktualisiert. Sprich in das Gewölbe ein. Ah, das haben wir gemacht jetzt gut. Okay. Aber jetzt gehen wir noch das machen, haben wir gesagt, hä? Zuerst hier. Das schon. So. Oh, das sieht ein bisschen nach einer grösseren Geschichte aus. Schaut mal. Was ist das? Das ist ein Schalter. Ja, genau. Ein Schalter? Hä? Ja, chill, es regt mich ab. Hm. Ist er einfach ausgewichen. Ah! Haha! Ja, genau! Nein! Habt ihr das gerade gesehen? Einfach einen Stein geschossen, fast getroffen. Einfach so blind. Oh. So. Ich bin erschrocken. Plötzlich so ein Stein vor dem Gesicht. Hey. Geht's noch? Da, genau, da meine ich. Ey, nei. Komm, schiess noch mal einen Stein nach mir. Kannst du gleich wieder zurückgehen? Oh. Weißt du, das stört alle so schön nah beieinander. Ja, scheiße, ich kann den anderen treffen hier. Ich vermisse irgendwie ein bisschen die Bomben, die man bei Zelda hat. Ich glaube, das hat mich gebracht, kann es sein? So, also jetzt muss ich wirklich schauen. Ach nö. Ich habe so eine Ahnung. Ach no. Okay. Das heisst, wir müssen hier so schnell wie möglich wieder rüber. Ah, ich hasse so Zeit-Challenges. Das ist so gemein. Ein kurzes Hallo vom Zelda Breath of the Wild Süchtigen. Lucky, mir geht's genau gleich. Lucky, hast du unsere neue Podcast-Episode gelost? Wo wenn nicht, dann empfehle ich dir das im Fall mega, dass du das so schnell wie möglich noch machst. Weil ich bin nämlich dort recht intensiv in die Lore und in die Mysterien und Fantheorien von Breath of the Wild eingegangen. Etwa eine halbe Stunde habe ich nur über das geredet, gell, Nico? Eine neue Optik. Okay, ja, das ist doch gut. Ah, da. Entschuldigung, wir gehen wieder raus. Ja. Excuse me. Okay, jetzt. Oh nein, das habe ich nicht wollen. Ich wollte das wollen. Dieses da, unser Pferdchen. Das haben wir nämlich schon lange nicht mehr beschworen. Recht intensiv, ist komplett untertrieben. Hey! Der Lucky kann es sicher nachvollziehen. Gell, Lucky? Du kannst es nachvollziehen, oder? Schon wieder. Oh. Du hast einfach ein bisschen GW, Mann. Herakles macht Jagd auf mich. Ja, schön. Schön für den Herakles. Soll er mal. Da ist er schon. Ah, mach du das. Ich will nur mal schauen, wie ich da zu dieser Kiste kann. Hm. Okay, weird. Herakles kommt hier eh nicht her. Oh shit. Oh shit, das ist nicht gut, das verdrinke ich. Also, wie komme ich jetzt dort rein? Also, wie gesagt, der Herakles kommt eh nicht hierher. Weil wir sind auf einer Insel, er kann gar nicht... Also, so meine Steininsel und irgendwo unten im Zeug unten, der kann hier gar nicht her. Aber wie zum Henker... Hier liegen überall Kisten. Nicht Kisten, so Steine. Aber wie komme ich da rein? Oder hat es irgendwie einen Seiteneingang oder irgendetwas? Wie es sieht nicht danach aus. Jetzt bin ich ja gleich wieder beim Herakles. Oh, Scheiße! Entschuldigung. Herakles, wirklich, ich habe keinen Bedarf. Lass mich in Ruhe. Ich glaube, der macht so lange Bedarf. Jagd auf mich, bis ich entweder mich wegporte oder ich ihn besiegt habe. Ey, was soll das? Und die Dinger, die explodieren ja dann auch noch. Hure frech. Ich würde einfach gerne wissen, wie ich zu dieser Kiste hier komme. Nico ist aber gegangen oder hast du sie dir stumm geschaltet? Nein, er hat ganz nett mit mir diskutiert. Er hat vorher ein Kompliment gemacht. So einfach ist das. So, ist auf dieser Seite irgendetwas? Nö, auch nicht. Hä, weird. Typhons Zorn und sein Fluch waren gewaltig. Doch Phoenix war ihm entwischt. Mal wieder einmal. Ja, dann bin ich gut. Ich wollte jetzt gleich wissen, wie ich da reinkomme. Also ich meine, es ist sicher kein Druckpunkt oder so, weil sonst würde ja etwas drauf stehen. Dort ist... Ah, Mist. Okay, das ist das Erste. Und jetzt? Irgendeine Challenge. Nochmal eine. Das ist da mal. Zeug einsammeln, schlenke mir das ab. Da oben ist noch etwas. Ha! So machen wir das, habt ihr gesehen? Neue Optik, Held des Soldatenansturms. So, der sieht aber, glaube ich, hübsch aus. He? Ich bin einfach gut. Ich bin einfach gut. So, ich sollte schnell raus müssen. Also. Da haben wir noch Dings. Ich packe mich jetzt schnell daher. Nice, nice. Über das Game könnte ich schon jetzt stundenlang reden. Einen neuen Songtext schreiben währenddessen auch so. Ach so, der Nico. Nein, ja, während ich am Schwärmen bin über Breath of the Wild, hat der Nico mal heute einen neuen Song geschrieben und keine Ahnung, Welt eingenommen, I don't know. Nein. Er war nett, er hat mir zugelassen. Oder er hat auch so da. So, wir gehen jetzt schnell hier Dings auffüllen, Potions. Wenn wir schon mal wieder hier sind. Vor allem Leben. Leben ist wichtig. Ja? So. Ja, abdriftet. Jetzt tu nicht so. So unspannend war es dem nicht gewesen. Was haben wir da? Über Zelda reden ist etwa nicht schaffen. Doch, natürlich. Für uns schon. Also, von dem her. Leben ist Leben. Nein, Laut ist Leben. Laut ist Leben. Ah, ich mag Phosphor. Das warst du, als du den Hinweis gesucht hast, oder, Phosphor? Ich kann da gut Vögel synchronisieren. Vor allem auch Hühnchen. Nein. Die hohle Schönheit der Gewalt ist der güldene Griff an einer Messerklinge. Das kenne ich irgendwoher. Die armen Häuser dieser Menschen. Ups. Halte mich ruhig für schwach. Aber immerhin versuche ich nicht nur für meinen Stolz zu leben. Und was ist mit dir? Auf Deutsch klingt es irgendwie gemein. Hey Pini, wie geht's dir? Freust du dich aufs Weekend? Auf Englisch hat sie so eine mega raue Stimme und so eine sarkastische und auf Deutsch klingt sie einfach nur gemein irgendwie. Fies. Also, was haben wir hier alles? Da haben wir das. Da haben wir so eine Dings. Aber ich frage mich, ob das eine schwere Kiste ist. Sie ist aus Eisen, also von dem her ist sie auch schwer. Und das würde bedeuten, dass ich sie hier abstellen kann. Ah, fuck. Oder auch nicht. Nein, das ist zu wenig schwer. Hat es noch neben eine? Habe ich eine übersehen? Also, was macht das da hier? Aha. Okay. Ah, dann weiss ich auch, für was die kleine Kiste ist. Oder die grosse. Oder beide. Oder, oh Gott, bin ich verwirrt. Und jetzt macht das. Noch mehr Laser. Ah, nochmal eine Kiste. Aha. Okay. Das ist noch doof. So, jetzt. Ah, ich wollte sagen. Ah, Mist. Ich drücke immer den falschen Knopf. So. Eins haben wir. Ah, die Laser sind weg. Nice. Wait, wo muss der andere her? Es hat ja zwei. Aber es hat dünn gemacht. Also von dem her nehme ich an. Hä? Irritierend. Hinweis. Wo wilde Bären leben, lagern König Kokalos Reichtümer und warten darauf, in Tempel und Gärten verwoben zu werden. Erwärmt vom Blut meines Herzens und den feurigen Quellen meiner Tränen. Sprich laut, mein Liebling, wenn du den Schlüssel drehst und du kannst meine Schatzkammer betreten. Schatzkammer, nice. Ah. Okay. Ich komme nicht raus. Was ist jetzt passiert? Aber super, heute Abend mal... Was? Weihnachtsessen? Ist Weihnachten nicht schon eine Weile durch? Warum habt ihr denn noch ein Weihnachtsessen, Pini? Das ist ja schrecklich. Der Name der Liebe. Aha. Okay. Ich wiederhole mich nur sehr gern. Irritation! Oh. Klettern wir nochmal rauf. Da sieht aus, als müsste irgendetwas runterfallen oder so. Hä? Kann nicht runter? Ja, sieht so aus, hä? Easy. Machen wir es halt so. Ich weiß nicht, ob wir etwas anderes hätten müssen machen, aber wir machen es so. Gut. Muss ich nochmal schnell auf die Karte schauen. Hey! Black Dolphin, wie geht's dir? Einen wunderschönen Freitagnachmittag wünsche ich dir. So, es ist schon fünf ab drei und jetzt muss ich jetzt schnell schauen, für was ich noch alles Zeit habe. Okay, das ist hier so... Ich würde ehrlich gesagt ganz gerne noch schnell dorthin. Also ich weiss, dass wir es nicht werden können machen. Aber okay, nein, wir machen es anders. Wir können ja recht viel upgraden. Wir gehen hier zurück in die Halle der Götter. Die Sachen upgraden und Quests beenden, die wir ja schon ein paar jetzt noch geschafft haben. Und dann machen wir das nächste Mal einfach dort weiter. Dann gehen wir die nächste Quest machen, also die nächste Hauptquest. Fühlst du dich etwas benommen und benebelt? Vielleicht hättest du diesen zweifelhaft gefärbten Granatapfel nicht essen sollen. Wo bin ich? Mir leid, das so sagen zu müssen, aber du bist tot. Das ist die Unterwelt. Hermes, Mann. Idiot. Reingelegt. Ha! Die Moiren haben sich eingemischt und du bist jetzt in meinem Geheimversteck. Doch hier sollte es etwas geben, das du nützlich finden wirst. Cooles Geheimversteck. Viel Spaß! Hey, der Hermes, Mann, so ein Scherzkeks. Tot, ja, genau. Eine neue Optik. Ein Herbstpelz, okay, ja. Da, schau. Was hast du jetzt davon, wenn du mich entführst? Interagieren. So, jetzt würde ich aber gerne. Er hat mich einfach entführt, Mann, während ich mich geportet habe. Hure gemein. Oh, Mann, Mann, Mann. Ich habe noch Sitzung. Hey, Pini, alles klar. Viel Spass bei der Sitzung, hätte ich fast gesagt. Ich mache eh nicht mehr lang. Verpasse ist nichts mehr. Also, mal schnell schauen. Wie viel? Ich glaube, wir haben nicht genug Ambrosia, oder? Mal, wir haben. Nein, wir haben sechs, wir brauchen sieben, okay. Ah, wait, vielleicht kommen wir ja hier noch eins über. Who knows? Oh ja, wir haben drei Quests, die wir können abschliessen können. Da kommen wir noch eins über. Ha, also längt es doch. Gut, dann das und das und das müssen wir noch akzeptieren. Ja, die gehen eh mit der Zeit wieder weg. Also von dem her spielt es nicht. Friedensstifter-Schwert, eine neue Optik. Aber das ist nicht schön, das gefällt mir nicht. Also dann haben wir es nicht. Oh, eine neue Axt. Axt des ruhmreichen Wächters. Aber ich finde die Axt, die wir bekommen haben, eigentlich recht nice. Die, die wir jetzt haben, die haben wir ja auch neu. So, Charons-Münze. Cool. Nochmal was Ambrosia. Ah, das ist das Ambrosia. Auf das habe ich gewartet. Okay, sehr gut. Haben wir das auch noch. Du, ey, im Fall, mir geht's hure gut, Blackie. Mir geht's richtig, richtig gut. In Mario und Rabbids habe ich übrigens erst kurz reingeschaut und wird mir sicher auch gefallen. Okay, cool, das freut mich. Aber ja, jetzt, wenn du natürlich bei Breath of the Wild dran bist, lass dir Zeit, spiel Breath of the Wild. Es lohnt sich. So. Und ja, sorry, ich skippe das immer, wo es immer das Gleiche ist und immer hure lang geht. Ja, einmal gerne bitte das Schwert upgraden. Und viele upgraden finde ich auch gut. Danke vielmals. So. Potions. Ja, ein. Ah nein, ich glaube, ich habe zu wenig Material. Kann das sein? Ja, zu wenig Material. Nein, neu frisieren müssen wir uns nicht. Aber das können wir noch machen. Wir haben 26. Okay? Was können wir hier noch? Was? Das hier wäre noch so nice. Was haben wir hier? Hat mehr macht mehr Treffer. Und das ist einfach grösser, hä? Okay. Wo? Oh, das ist gut. Das hilft einem actually recht. Und das brauche ich noch recht viel. Das nehme ich auch. Was kann der da hier? Lässt sich die Geschwindigkeit. Okay, das finde ich auch gut. Jetzt habe ich keine Charon-Münzen mehr. Aber das macht auch nichts, weil das sind drei mega wertvolle Fähigkeiten. Nice. Und jetzt können wir wirklich, ich kann euch sonst gerade schnell zeigen, das ist echt, das ist mega nice. Jetzt können wir hier wirklich Geschwindigkeit anpassen. Ja gut, das sieht man natürlich nicht. Das bringt natürlich viel. So auf die Distanz. Aber ja, wir können die Geschwindigkeit vom Pfeil anpassen. Das ist actually recht nice. So. Das Game sieht noch cool aus. Kenn ich gar nicht. Hey Blackie, das ist Immortals Fenyx Rising. Gibt's auf der Switch, auf dem PC und glaub auf der Xbox. Auf der PlayStation weiss ich es gar nicht. Aber ich liebe es. Ich finde es so mega cool. Für mich hat es so mega die krassen Breath of the Wild Vibes irgendwie. Es ist ein bisschen einfacher als Breath of the Wild. Es spielt sich viel schneller. Aber ich habe es mega gern. Und darum streame ich es auch. Weil ich finde, die Leute müssen das Spiel ein bisschen öfters sehen. Es ist super cool. So, aber für mich ist jetzt, ja, für gesagt, Feierabend angesagt. Ich muss jetzt noch ein bisschen arbeiten. Ah, so. Beziehungsweise ich könnte hier mal. Ich muss mal noch schnell speichern. So. Genau. Gut. Und schon abschalten können wir eigentlich auch noch gerade hier. Perfekt. Ja. So, delle. Der Massi begrüßt dich ein halbes Jahr später. Oh nein, Spu, I'm sorry. Aber der Massi ist, glaube ich, nebenbei am Autofahren oder am Arbeiten irgendwie, oder beides. Ey, Luki, wie viele Stunden hast du bei Breath of the Wild schon reingehauen? Erzähl. Wie viele Stunden hast du schon damit verbraten? Hast du die Tarnen schon gemacht? Ich bin eben auch dran, aktuell. Ich habe es nochmal angefangen. Und jetzt, ich lasse mir hure viel Zeit und tu wirklich schauen, dass ich so viel wie möglich kann machen kann, bevor ich zum Ganon gehe. Letztes Mal habe ich Titanen gemacht und habe basically keine Nebenquests gemacht, habe nicht einmal das Master Sword gehabt, bin direkt zum Ganon. Das war ein kleiner Fehler gewesen. Also lass dir wirklich Zeit, hol dir zuerst alles und geh erst dann ins Schloss. Es ist auf meiner Pile of Shame. Also das Spiel, das ich jetzt gerade gespielt habe, Immortals Fenyx Rising. Ah, fies. Oh, es ist echt gut. Das Alter macht man manchmal streich. Oh, genau, es ist das Alter. Gib dem Alter die Schuld, ist gut. Ich habe es noch angefangen letztes Jahr. Bin aber noch nicht weit. Bei welchem jetzt, Spoo? Bei welchem Game? Ah, auf der PS. Also jetzt Immortals Fenyx Rising. Okay, warum hast du es nicht weitergespielt? Es ist so ein cooles Spiel, ich habe es richtig gesuchtet. Hey. Auf der PlayStation gibt es auch, ja, eben. Es gibt es auf jeder Plattform. Es gibt es auch im Epic Store, auf dem Xbox Game Pass, es gibt es auf Steam, es gibt es eben auf der Switch. Es gibt es wirklich so ein bisschen basically überall. Es hat Brack Hogwarts Legacy vorbestellt und Streams ab dem 7.2. Also es kommt erst am 10.2., Luki. Wir kommen Games nicht früher rüber. Wir kommen Games auch wirklich nur dann rüber, wenn sie erreicht, also wenn sie offiziell da sind. Wir dürfen nicht Games früher verschicken, sonst haben wir arge Probleme. Aber es kann gut sein. Also wie gesagt, ich bin zwar ein bisschen im Clinch, aber es könnte schon sein, dass ich am Freitag, es ist ja ein Freitag, wenn Hogwarts Legacy rauskommt, dass wir dann vielleicht einen Special Stream machen oder so. Wir sind am Überlegen. Hey Spoo, ich wünsche dir auch ein schönes Weekend. Danke vielmals. Wo kannst du was nachschauen? Ah, wie lange du das so gespielt hast? In der Switch, auf deinem Profil. Wenn du auf dein Profil gehst, kannst du schauen, wie lange du das schon gespielt hast. Nein, ich habe Varuta Sila und gehe jetzt den anderen auch nicht. Ma, habe ich eben auch genau jetzt so gemacht, ja. Ich habe jetzt mal alle Titanen aktiviert gehabt. Dann habe ich noch ein bisschen mehr Nebenquests gemacht. Und jetzt bin ich mal dran, so langsam so ein Titan nach dem anderen am Erledigen. Und das Ding ist ja, sobald du einen Titan erledigt hast, tun sich ja neue Nebenquests auf. Und dann habe ich die mal noch alle gemacht. Und ich habe immer noch nicht alle Dings, alle Titanen. Mir fehlt noch der Dings, der. Oh, welcher ist das? Der Vogel. Ich weiß nicht mehr, wie er heisst, aber der fehlt mir noch. Ein ganz abrupter Wechsel, ja. Genau, zuerst mal die Map aufdecken. Das ist sicher eine gute Idee, Luki. Magst du gute? Kein Bock irgendwie momentan gross zum Zocken, keine Ahnung. Das ist mir auch schon so gegangen. Kann ich nachvollziehen. Gibt's denn? Vorbesteller halt es schon am 7. Ja, aber glaubst du nur Vorbesteller, die es irgendwie auf Steam kaufen? Nicht? Wir eben glaub's nicht. Oder ist es echt Special Edition? Das kann gut sein. Beziehungsweise haben 72 Stunden früher Zugriff, genau. Oder 35 Stunden oder länger. Aber 72 anscheinend. Ah, 35 Stunden oder länger hast du schon gespielt. Ja, ist doch cool. Mega nice. Hoffe, es gefällt dir. Aber anscheinend ja schon, wenn du so am Suchten bist. Klecks, danke vielmals für die Follow. Herzlich willkommen auf dem Channel von brack.ch. Du bist jetzt leider gerade so mega spät noch reingekommen. Ich bin eigentlich gerade am Abschließen. Aber hey, allgemein an alle, die jetzt noch neu irgendwie dazu sind oder so, oder irgendwie zum ersten Mal gerade reinschauen. Wir sind viermal in der Woche live. Am Montag, am 3 gibt es Gaming News. Am Dienstag, am 1 gibt es Klemmbausteine-Stream, also auch mal Lego und so zusammenbauen. Am Mittwoch um 3 ist Gaming mit dem Troy. Und am Freitag ist jeweils am 1 Gaming mit mir. Und übrigens, Leute, nächsten Mittwoch, am 18. haben wir ein neues Format, das startet. Und zwar Troys Tech Talk. Und wir, beziehungsweise Troy stellt dort in seinem neuen Format, das einmal im Monat kommt, ein Gaming-PC, also ein Next-Gen Gaming-PC vor. Ein uhuere Teil. Ich bin selber auch wahnsinnig gespannt drauf. Ja, schaut auf jeden Fall vorbei. Am Mittwoch um 3, es heisst Troy's Tech Talk. Yes. Und yes, mega nice. Habe ich Giveaway gehört? Nein, hast du nicht gehört. Das Teil kostet irgendwie 5000 Hämmer, da können wir kein Giveaway draus machen. Aber nice try. Hey, nein. Aber wie gesagt, ich wünsche euch ein mega schönes Wochenende, einen schönen Freitagabend noch. Genießt es, erholt euch gut. Und dann würde ich einfach meinen, wir sehen uns am Montag wieder, am 3. Genau, jetzt geht es noch gerade nicht ins Wochenende, nein, gleich, gleich. Jetzt heisst es aber zuerst mal noch ein bisschen arbeiten, noch ein bisschen Mails beantworten, noch ein bisschen Landingpage designen und dann geht es für mich dann auch mal ins Wochenende, ja. Also, ich wünsche euch, genießt es, bis nächste Woche. Tschüss miteinander. Ciao.